Hallo, in diesem Video sehen wir einige wichtige Verben auf Deutsch und Italienisch. In diesem Video sehen wir einige Verben in tedesco-italiano. Fahre, machen, fahre, machen, dire, sagen, dire, sagen, mangiare, essen, mangiare, essen, brenndere, nehmen, brenndere, nehmen, komprare, kaufen, komprare, kaufen. Und noch einmal, un altra volta, essere, sein, avere, haben, andare, gehen, fahre, machen, dire, sagen, mangiare, essen, brenndere, nehmen, komprare, kaufen. Ich hoffe, dass euch das Video gefallen und geholfen hat. Wenn das so ist, gebt ein Like und teilt es. Espero que vi viaje il video. E ci sentiamo. Ciao. Ciao. Untertitelung des ZDF, 2020